Hey, schön, dass du wieder mit dabei bist beim dritten Teil des Grundlagenkurs Nähen. Heute geht es um den richtigen Zuschnitt. Dazu gehört, wie wählst du die richtige Kleidergröße für dich aus, wie schneidest du das Schnittmuster aus, wie legst du das Ganze richtig auf den Stoff und wie schneidest du dann den Stoff aus. Alles das gibt's jetzt gleich. Viel Spaß! Bevor du jetzt hier weiterschaust, schmeiß deinen Stoff schon mal kurz in die Waschmaschine. Das ist wichtig, da Stoffe meist noch etwas einlaufen beim ersten Mal waschen und so verhinderst du, dass nachher dein genähtes Kleidungsstück zu klein ist. Das erste, was du jetzt machen darfst, wenn du ein Schnittmuster ausschneiden möchtest, ist deine Kleidergröße zu bestimmen. Dazu gibt es zum Beispiel wie bei mir eine Maßtabelle, in der steht dann der Brustumfang, der Taillenumfang und der Hüftumfang. Für Oberteile ist der Brustumfang und Taillenumfang wichtig, obwohl ich da sagen muss, wenn man kein sehr figurbetontes Oberteil näht, würde ich immer mich am Brustumfang orientieren. Das heißt, wenn du jetzt zum Beispiel einen 88 cm Brustumfang hast und 78 cm Taillenumfang, würde ich trotzdem eher eine 36 nehmen statt die 38, weil es ja immer am wichtigsten ist, dass es an der Brust passt. Und wenn das Kleidungsstück jetzt nicht super eng ist, dann ist die Taille da eher zweitrangig und passt eigentlich auch immer mit rein. Ein kurzer Einschub hier, wie die Umfänge gemessen werden. Wir haben als erstes den Brustumfang, der geht über die stärkste Stelle der Brust, waagerecht nach hinten über den Rücken. Hier ist es immer besser, wenn man jemanden zweiten zum Messen hat, denn es ist besser, wenn man die Arme locker runterhängen lässt dabei. Der Taillenumfang, der ist ganz klar da, wo die schmalste Stelle am Bauch ist. Ich glaube, da weiß jede Frau, wo die Taille ist. Und dann haben wir als letztes noch den Hüftumfang. Der wird über die stärkste Stelle des Po's gemessen, auch waagerecht nach hinten. Und ja, das war's dann auch schon. Mit den Umfängen kannst du dann deine entsprechende Größe hier vorne raussuchen und unten drunter siehst du dann auch, welche Größe welche Strichart hat. Das gleiche kannst du dann auch nochmal auf den Schnittmustern sehen. Ich habe zum Beispiel eine Größe 38, das ist die durchgezogene Linie und die schneide ich dann jetzt aus. Ich möchte mit euch jetzt noch einen kurzen Abstecher in die verschiedenen Materialien machen, denn beim Zuschnitt ist es wichtig zu wissen, was ist meine rechte Warenseite, also welche Seite wird nachher am Kleidungsstück nach außen getragen. Es muss natürlich die schöne Seite sein und damit ihr wisst, wie man das Ganze erkennt, müsst ihr auch wissen, welche Ware habe ich denn jetzt hier gerade vor mir liegen. Ist es eine Webware, wie diese beiden Stoffe hier, oder ist es was Gestricktes, wie das oder wie das? Bei Webware fange ich jetzt einfach mal mit dem bedruckten Stoff an. Bei bedruckten Stoffen ist es relativ einfach. Also hier erkennt ihr ja auch ganz klar, das ist die rechte Seite, die muss nachher außen getragen werden, die ist ja auch viel schöner. Und die etwas blassere Seite ist die Innenseite, also die linke. Bei diesem Material ist es schon ein bisschen schwieriger. Hier erkennt man, die linke Seite hat eine relativ glatte Struktur und die rechte Seite hat hier so einen leichten diagonalen Grat. Das ist dann die rechte Warenseite. Es hat nicht jede Webware diesen Grad, aber das ist schon mal ein gutes Indiz, falls ihr sonst keine Anhaltspunkte habt. Tendenziell kann man auch sagen, dass die linke Warenseite immer etwas glatter ist. Ich habe hier zum Beispiel eine Seide, da sieht man hier so ein paar Verdickungen. Und wenn man auf die linke Warenseite schaut, ist es etwas glatter. Und bei Strick ist es etwas anders. Ich habe hier mal einen Strickpulli mitgebracht, einfach nur um das besser zu veranschaulichen, weil das alles ein bisschen größer ist. Diesen Strickpulli würden wir natürlich nicht mit der Nähmaschine nähen, aber ich finde, hier kann man das ganz gut dran zeigen, weil eigentlich die Jersey-Stoffe das gleiche sind, nur in viel kleiner. Denn wir haben hier auf der rechten Warenseite die Maschen längs laufen. Das sieht man, wenn man es auch so auseinanderzieht. Man hat hier eine Längsorientierung. Wenn man nach innen schaut,
hat man hier eine horizontale Orientierung. Wenn man sich das Ganze dann also an einem Jersey-Stoff anschaut, muss man auf jeden Fall gutes Licht haben und gute Augen. Und dann zieht man sich das am besten so ein bisschen auseinander und dann sieht man auf der rechten Warenseite, dass da so eine Längsorientierung entsteht. Also man sieht, wie so eine Art Rippen sich da rausbilden, wenn man es lang zieht. Wenn man nach innen schaut, hat man eher eine horizontale Orientierung und selbst wenn man hier zieht, da sieht man eigentlich keine Längsrippen. Es ist soweit. Wenn dein Stoff jetzt gewaschen, getrocknet und am besten auch nochmal glatt gebügelt wurde, können wir dann mit dem Zuschnitt endlich starten. Also, wir legen dann jetzt den Stoff in der Hälfte gefaltet auf den Tisch oder auf den Boden, wo es bei dir gerade am besten passt. Und dann achtest du darauf, dass die rechte Seite des Stoffes innen liegt. Ich möchte kurz noch 3 Wörter erklären, die beim Nähen immer wieder gebraucht werden. Keine Angst, ich mache da nachher keinen Vokabeltest zu, einfach nur, damit ihr ein besseres Verständnis dafür habt. Also Nummer 1, der Stoffbruch. Der Stoffbruch ist der Knick, der entsteht, wenn man den Stoff aufeinander legt. Also das sieht man hier in dem Video oben, das ist der Knick, wird Stoffbruch genannt oder auch Bruchkante. Wofür braucht man den? Wir werden normalerweise, wenn man etwas näht, immer alle Teile doppelt und gespiegelt zuschneiden. Es liegt einfach daran, dass wir ja selber auch einen symmetrischen Körper haben. Also ich meine, wir haben ja einen rechten und einen linken Arm oder ein rechtes und ein linkes Bein. Und dann braucht man auch beide Schnittteile immer, aber immer gespiegelt. Also wenn man sich jetzt so eine imaginäre Linie in der Mitte vom Körper vorstellt, sind ja beide Teile eigentlich gleich, aber gespiegelt zueinander. Und wenn man jetzt sagt, man möchte keine Naht in der Mitte haben, sondern ein durchgängiges Teil. Zum Beispiel beim T-Shirt hat man ja vorne am Vorderteil meistens auch keine Naht in der Mitte. Dann nimmt man dieses Schnittmuster und legt es an den Stoffbruch und schneidet nur die äußeren Kanten ab. Der Stoffbruch wird dann nicht durchgeschnitten. Wenn man das Teil dann ausgeschnitten hat und es aufklappt, dann hat man halt ein doppelt so großes Teil, aber keine Naht in der Mitte. Dafür macht man das. Wort Nummer 2 ist die Webkante. Die Webkante ist genau gegenüber vom Stoffbruch. Sie ist fast immer ein bisschen fester, hat ein bisschen andere Struktur als das restliche Gewebe. Im Video sieht man auch, es ist so ein bisschen franselig. Also man erkennt es dann schon recht gut. Beim Zuschnitt wird diese Webkante nicht mit benutzt, weil sie halt, wie gesagt, ein bisschen fester auch ist, manchmal ein bisschen unangenehm und kratzig. Und dann achtet man darauf, dass man das Schnittmuster nicht bis an die Webkante legt, weil die nicht mitverwendet wird. Das ist aber eigentlich auch kein Problem, weil die Webkante ist meist nur so 1 cm breit. Wort Nummer 3 ist dann der Fadenlauf. Das ist eine Markierung auf dem Schnittteil, bei mir zum Beispiel als Pfeil, eigentlich auch bei vielen anderen Schnittmustern als Pfeil. Der gibt dann an, in welcher Richtung das Schnittmuster auf den Stoff gelegt wird. Wenn ihr jetzt wisst, wo der Stoffbruch und die Webkante ist, könnt ihr auch relativ schnell einordnen, wo der Fadenlauf liegen muss. Denn der Fadenlauf verläuft immer parallel zum Stoffbruch und der Webkante. Das heißt, wenn ihr ein Schnittmuster auf den Stoff legt, müsst ihr den Fadenlauf parallel zu einer dieser beiden Kanten ausrichten. Also drauflegen, messen. Ich mache das immer einmal am oberen Ende des Fadenlaufs und einmal am unteren Ende und dann stecke ich das Schnittmuster fest. Wofür brauche ich diesen Fadenlauf überhaupt und warum sollten wir den beachten? Weil das ist so eine beliebte Fehlerquelle, gerade bei Anfängern. Der Fadenlauf gewährleistet quasi, dass das Kleidungsstück nachher schön fällt. Du hast ja vielleicht schon mal eine Hose gehabt, die sich vielleicht so ums Bein gedreht hat oder ein T-Shirt, was sich so verzogen hat und du immer das Gefühl hattest, du musstest das immer so richten. Irgendwas hat dann da nicht gestimmt. Und das kann zum Beispiel dadurch kommen, dass der Fadenlauf nicht richtig eingehalten wurde. Denn durch die Orientierung der Fäden im Gewebe wird schon eine gewisse Richtung vorgegeben. Und wenn man das dann ignoriert, führt das dann halt zu solchen Fehlern. Mir ist noch ein Wort eingefallen, was ich gerne kurz erläutern möchte, nämlich das Thema Nahtzugabe. Ich lese mal die Definition von Wikipedia vor, weil die fand ich eigentlich ganz treffend. Also unter der Nahtzugabe ist die Breite des Abstands zwischen der eigentlichen Naht und der Schnittkante zu verstehen. Also wenn wir jetzt alle Schnittmuster aufgesteckt haben, entsprechend dem Fadenlauf ausgerichtet haben, dann können wir das Ganze ausschneiden. Bei meinen Schnittmustern ist es so, dass die Nahtzugabe bereits enthalten ist. Das heißt, da, wo wir jetzt ausschneiden, ist später nicht die Naht, sondern ein bisschen nach innen versetzt, weil man braucht ja ein bisschen Stoff, damit das überhaupt alles hält. Da würde ich immer aufpassen und ganz genau die Anleitung lesen, weil nicht jedes Schnittmuster hat Nahtzugaben enthalten.
und die müssen dann noch, wenn man die Schnittmuster aufgesteckt hat, nochmal zusätzlich anzeichnen. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich finde, das ist eine ganz blöde und sehr zeitintensive Arbeit, die überhaupt keinen Spaß macht, und deshalb habe ich mich bei meinen Schnittmustern dazu entschieden, die Nahtzugabe zu integrieren. Das habe ich dann auch jedes Mal auf dem Schnittmuster vermerkt, welche Nahtzugaben wo angestellt wurden, damit dann nichts schief läuft. Das war der dritte Teil des Grundlagenkurs Nähen. Du weißt jetzt, wie man richtig zuschneidet, und das Aufregendste fehlt jetzt eigentlich noch, denn im vierten und letzten Teil vom Grundlagenkurs zeige ich dir, wie du deine ersten Nähte nähst. Also bis dann!